Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen in der Tissot Arena für den EHC Biel sicher sehr wichtigen und erfreulichen Moment heute, dass wir uns treffen können, um unseren neuen Torhüter Jonas Hill vorzustellen. Wir hatten hier in diesen Räumlichkeiten schon sicher weniger erfreuliche Pressekonferenzen und ich glaube, es ist auch ein Zeichen für die neue Saison. Das Alte lassen wir hinter uns und schauen nach vorne, positiv und umso positiver, wenn wir sicher mit so einer Personale heute starten können, die neue Saison. Die neue Saison, die am Montag begonnen hat mit dem Sommertraining und von dem her sind wir, wie gesagt, sehr erfreut über die Tatsache, dass Jonas heute in der Schweiz gelandet ist und mittlerweile auch den Medical Check absolviert hat bei unserem Teamarzt. Alles ist okay, so dass wir ihn nun auch Ihnen vorstellen können. Ich möchte nicht länger werden und gebe das Wort unserem Sportchef Martin Steineck. Ja, von meiner Seite jetzt miteinander. Meine letzte Erinnerung an Jonas, ich weiß nicht, ob man sich weniger erinnern, aber es ist ein bisschen stark immer noch. Es ist immer noch das 7. Spiel. Playoff 07, 06, oder? Wo wir 1-0 verloren haben mit dem SCB im 7. Spiel. Und das sieht man, die Sportler vergessen es nie ganz. Und das ist sicher jetzt, die Wunde ist ein bisschen zu mit der Verpflichtung von Jonas, wo wir im Februar den ersten Kontakt hatten. Ich glaube, es war Ende Februar. Ist natürlich für mich immer noch so ein bisschen utopisch gewesen, dass er wirklich zu uns kommt. Und dann haben wir einfach Fragen gestellt mit der Verkehrssituation, ÖV, wie kommen wir mit dem ÖV aufs Biel? Und ich dachte, wow, hat sich einmal informiert. Und es ist eigentlich immer ein positives Zeichen, wenn Spieler das Interesse zeigen und das Interesse aber viel weiter gegangen ist als so die normalen Floskeln, die man im ersten Gespräch austauscht. Und dann, muss ich sagen, ist eigentlich der Kontakt geblieben und ist relativ schnell das Ganze vonstatten gegangen. Es ist natürlich auch selbstverständlich, dass er nicht von einem Tag auf den anderen den Entscheid treffen konnte, aber vielleicht will er sich noch ein bisschen mehr erzählen darüber. Und schlussendlich bin ich extrem froh, dass es geklappt hat und ich glaube, für den EHC Biel, wenn man zurückschaut, haben wir doch schon einige sehr bekannte Gesichter in unserer Mannschaft, aber wir haben noch nie eine solche Pressekonferenz mit diesem Interesse und das ist doch ein Meilenstein auch für uns und für das Stadion hier. Ich will nicht länger warten, möchte ich vielleicht jetzt vorgeben, nur als Hauptperson. Ja, also erst einmal herzlich willkommen. Ich nicht so gewusst, was mich erwartet heute, aber es ist natürlich schön, dass viele Leute gekommen sind. Ich bin nicht sicher, dass das der ideale Zeitpunkt ist, einfach aus dem Grund, dass ich heute Morgen angekommen bin. Wenn ich heute verschlafen aussehe, dann gebe ich den Jetlag die Schuld. Nein, sonst gleichzeitig habe ich natürlich möglichst schlimm, aber mir selber ein Bild machen vor Ort. Ich habe viele Sachen gehört, ich habe Gespräche geführt mit dem Stoney geredet, ich habe sonst schon mit Spielern geredet, die da schon gespielt haben, Leute, die das Stadion schon kennen und ich habe sicher so ein bisschen meine Gedanken und gemacht und auch Infos eingeholt und es war immer alles sehr positiv gewesen. Und für mich ist sicher irgendwo, müssen entscheiden, was ich machen will. Will ich es noch versuchen bei der NHL und bis im Juli nicht wissen, wie was wo, oder ob ich irgendwo sage, da habe ich neue Herausforderungen mit einem jungen Team, wo ich wirklich wieder eine wichtige Rolle spielen kann, was für mich eigentlich auch immer ein Anreiz war am Hockey oder als Goalie, dass du halt eben ein Team kannst führen, ein Team kannst weiterbringen und ich habe das Gefühl, vom Sportlichen her ist das die beste Lösung für mich und jetzt bin ich da, es scheint noch ein bisschen irreal, aber doch in meinem Inneren ist natürlich eine riesige Vorfreude. Sehr gut. Gibt es Fragen aus der Runde? Ja. Jonas, ich will fragen, machst du diese Vorbereitung hier in Biel oder? Wir müssen das noch ein bisschen anschauen. Also ich bin sicher im Sinn, einen Teil da zu machen. Ich hoffe, dass ich einen Teil ein bisschen goalspezifisch individuell machen kann, aber wir haben da noch nicht definitiv das angeschaut. Ich bin jetzt nächste Woche eine Woche weg und nachher, wenn ich nach
die Woche nach der Pfingsten bin ich nachher definitiv da und dann schauen wir uns noch genau an, was das Programm wird sein vom Rest des Sommer, was ich im Sommertraining individuell mache und was ich da werde machen. Aber ich habe ein ganz klares Ziel, da mit dem Team auch mitzutrainieren. Am Schluss will ich ein Teil vom Team werden und das funktioniert nur so, wenn ich da mittrainiere. Weitere Fragen? Des questions? Il y a des caméras. En français, je crois que ça un petit peu. Hein. C'est une très bonne chose. Toi, tu sors de 9 saisons à NHL. On a 8 qui ont été bonnes, très bonnes. C'est bien passé. Comment tu expliques cette saison difficile que tu as connue cette année à Calgary? Je sais pas, non. Moi, comme tu as dit, non, finalement, avant, j'avais 8 saisons qui étaient super bons et puis c'était toujours moi j'ai toujours aimé le hockey et puis la saison passée c'était ça a déjà commencé un peu difficile avec 3 gardiens et puis après comme équipe on n'a pas très bien joué et puis après c'est difficile comme gardien qu'on a commencé de jouer mieux, j'étais blessé, après j'ai dû attendre jusqu'à ce que j'ai pu retourner et puis voilà la fin c'est parce que moi on savait qu'on ne va pas faire de play-off et puis c'était une situation difficile, je crois. Personnellement, comme je jouais, je crois les statistiques et tout ça, c'est beaucoup plus mal que je sentais que j'ai joué, mais finalement c'est une grande part, spécialement aux États-Unis et puis là j'ai vraiment dû regarder penser s'il y a vraiment une chance pour signer quelque part et puis je pense finalement le risque à attendre jusqu'à juillet c'était trop grand et je pense ici c'est la meilleure situation sportive. Une question qui n'a rien à voir avec le hockey. On a reçu ce matin un communiqué de Jim Kiteboarding, c'est ça l'entreprise? Tu es actionnaire majoritaire de l'entreprise maintenant, hein? Ouais. Tu peux nous raconter un peu ta passion pour le kitesurf? Parce que bon, c'est assez éloigné de hockey sur glace. Hein. C'est aussi sur l'eau. Alors, je crois que c'était les premiers. Moi, j'ai toujours fait du sport sur l'eau. C'est un bateau à voile de mes parents, du windsurf. Et puis j'ai toujours regardé le kitesurf. Et puis je pensais que c'est super cool, mais ça m'a pris jusqu'à, je crois, 2012, juste la première fois que j'ai essayé, et puis avant j'ai fait une cour, et puis parce que le premier show ça me plaît beaucoup, et puis c'est quelque chose que j'aime bien faire quand j'ai du temps à côté de la glace, et puis finalement c'est avec l'eau que j'ai toujours aimé, c'est avec la nature, et puis j'ai le premier contact avec Chin et puis ça continue, c'est aussi qu'est-ce que je vais faire après le hockey. Finalement je sais bien que comme gardien tu peux jouer encore quelques années, mais après c'est pas jouer jusqu'à 50 ans, alors c'est un peu aussi pour la future et puis je pense que c'est quelque chose qui me fait plaisir et puis j'espère bien que ça donne aussi des autres le monde autrement qui peut ressentir la même chose sur l'eau. Est-ce qu'avant de signer à Bienne, tu t'es renseigné si c'était possible de faire du kitesurf sur le lac de Bienne? Je sais rien parce que c'est le lac le plus proche de Berne, alors j'étais sur le lac assez souvent les années dernières et puis mais finalement pour signer à Bienne, je ne sais pas si c'est à cause de ça, mais non, finalement c'est une autre bonne chose aussi que l'office de Chin, ça serait à la Neville, alors c'est proche aussi, finalement alors c'est bien allé comme ça. Während deiner Saison in Nordamerika hast du vor allem die Schweizer Goalie, gut, die die Nazi frequentiert hast, ist klar, mit denen hast du immer Kontakt gehabt und hast mit denen geredet, aber die anderen Schweizer Goalie hast du die ein bisschen verfolgt oder ist das für dich nicht sehr interessant gewesen? Also ich habe es gerade nicht aktiv verfolgt, aber du kommst natürlich immer ein bisschen mit über. Ich
habe ich immer die News aus der Schweiz geschaut, was in der Liga läuft. Sicher nicht mehr so wie nach irgendwie die ersten oder zweiten Jahre, wo ich dann war. Ja, bist dort ein bisschen weiter weg, aber du kommst natürlich schon mit über was läuft. Und betreffend Goalie, die meisten, ja, wo ich engen Kontakt hatte, die meistens im Sommer im Goalie-Lager gesehen. Und dann hast du eigentlich so ein bisschen miteinander diskutiert und bist wieder ein bisschen up to date gewesen. Aber ja, also sonst komme ich das Ganze halt eben auch über die Medien mit, was in der Schweiz läuft mit den Goalies und auch aus der Liga. Ja. Sorry, warum ist Simon Ritz, mit dem ist schon vor 12 Jahren gesehen? Du kennst ihn? Ja, Simon kenne ich gut. Ja, ich habe jetzt eigentlich auch noch nicht gesehen, noch nicht mit dem Gerät, seit ich unterschrieben habe. Ja, das ist, nein, ich freue mich natürlich mit ihm. Ich weiss nicht, aber für ihn ist vielleicht nicht die Idealsituation, das weiß ich nicht, aber nein, ich glaube am Schluss, ja, ich bin eigentlich immer mit Goalies zusammen gewesen, wo ich am Schluss als ein Team zusammen geschafft hast, egal ob ja, wo du in der Schweiz oder in den USA gespielt hast oder Kanada. Am Schluss ja, musst du als Team Erfolg haben. Und ja, als Goalie ist es auch einfacher, wenn du mit dem zweiten Goal oder dem anderen Goalie zusammen schaffst, anstatt probierst, einander gegenseitig auszustechen. Und mit dem Simon habe ich mir noch keine Sorgen, ich kenne ihn gut und von der Persönlichkeit her habe ich das Gefühl, dass wir uns da gut verstehen. Du hast ein gewisses Verständnis, du überlegt sich ja aufs Goal, du hast ein gewisses Verständnis. Ja, klar. Ich meine, wäre bei mir auch nicht anders, wenn es irgendwo ja, in umgekehrter Situation ist. Ich meine, ja, am Schluss als Goalie willst du spielen, dann musst du irgendwie schauen, was für dich stimmt und wo du das Gefühl hast, ja, kannst du sportlich am besten vorwärts kommen. Und ja, ich habe natürlich das Verständnis, wenn er sagt, ja, am Schluss ich will spielen. Und ja, ich hoffe natürlich, dass ich da viele Spiele spielen kann und dann ist es natürlich schwieriger für ihn da, ja, dort zu sein, aber was er dort genau seine Überlegungen sind, das weiß ich nicht und wie gesagt, ich habe noch nicht mitgekriegt. Ja, Jonas, le club de Vienne a, dans son histoire, réussi à attirer quelques jolis noms ici, notamment pendant les locales. C'est quoi leur secret pour vous convaincre? Qu'est-ce qui fait que tout d'un coup on a c'est les bons gars là. Non mais je veux savoir. Je sais pas, je pense à. Ouais. Moi, bien sûr, c'est, ouais, les premiers contacts, ça fait beaucoup. Hein. Si tu sens vraiment qu'ils veulent du bien, ou puis s'ils sont juste là, et puis ouais, peut-être pas. Et puis depuis presque le premier téléphone, le premier email, je bien sentais qu'ils vont faire tout ce pour que je peux venir, et puis ils veulent vraiment que je vienne bien. Et puis autrement, je pense aussi que c'est un club très sympa, avec une grande histoire du hockey, et puis ouais, avec le nouveau stade, et puis tout ça, c'est quand même pas mal de choses qui sont très positives pour jouer à bien. Et puis au cours de cette saison, tu as quand même eu des offres ou des contacts pour rester en NHL ou rien du tout? Ouais, le problème, finalement, j'ai décidé assez tôt que je ne vais pas rester à Calgary, alors pour moi c'était clair. Et puis après, pour des contacts, finalement, jusqu'avant la trade deadline, on a regardé si j'ai encore une chance pour jouer autre part. Mais malheureusement, ça n'a pas fonctionné. Et puis pour moi, après, maintenant, j'ai pu juste attendre jusqu'au 1er juillet parce qu'avant, je ne peux pas signer avec une autre équipe. Et puis voilà, pour moi, c'était réalistiquement, il n'y a pas beaucoup de jobs comme gardien en Ligue nationale. Et puis il y a plein de gardiens qui cherchent quelque chose. Il y a plusieurs équipes qui avaient 3 gardiens toute la saison. Alors il y en a plein qui cherchent quelque chose. Et je ne suis pas le plus jeune, plus encore. Et puis voilà, alors ça sera difficile je pense que ça va être difficile de trouver quelque chose qui aussi me plaît. Et puis j'ai confiance et puis j'ai le plaisir d'aller. Une question sur fait d'actualité. Il y a 10 minutes à peu près, il y a Bob Hartley qui s'est fait licencier à Calgary. Ça vient de tomber. C'est quoi? Bob Hartley qui vient de se faire congédier, limogé à Calgary.
Ah, Ça va la vie. Alors, merci pour les nouvelles. Si tu sais pas quelque chose, tu me Comme je demandes, t'ai dit, pas de j'étais souci. dans la rue. Je sais pas, là, on a bien senti qu'il y a des difficultés entre l'équipe et l'entraîneur. Alors, c'était quasi une atmosphère très agréable pour aller au vestiaire. Et puis voilà, ils savaient bien qu'ils doivent faire quelque chose, mais autrement, finalement, maintenant j'espère qu'il ne va pas venir ici. Dus zoals ich schon had, hast du umgeschrieben, wenn wir im Stadion spielen? Das ist eine Frage. Willst du es in Prozent wissen? Nein, ich weiß nicht. Ich glaube, das Stadion hat sicher irgendeinen Anreiz, wenn ich im neuen Stadion spiele. Aber gleichzeitig ich habe glaube ich, drei Mal vorher zu Biel im Stadion gespielt und für mich eigentlich eher erfolgreich. Von dem her hätte ich auch kein Problem dort zu spielen und ich glaube am Schluss als Mannschaft lebst du vor allem von den Fans und ich glaube die sind nicht wirklich unterschiedlich, ob es im neuen oder im alten. Weitere Fragen? Ja, tust du als vornehmender Verteidiger, der noch zu Biel jung sind und nicht ganz leistungsfähig sind und oft in der letzten Saison kommunizieren? Ist das ein Aktiver oder bist du relativ ruhig im Niveau? Also ich probiere natürlich schon, wenn ich auf dem Eis bin, dass man vielleicht auch als Zuschauer weniger mitbekommt, aber ich bin eigentlich immer am Reden oder meine Verteidiger probieren am helfen, zu sagen, ob sie Zeit haben, ob sie keine Zeit haben. Wenn ich sehe, dass irgendwie hinter dem Goal könnte passen oder was, probiere ich ihnen das mitzuteilen. Und sonst, ich glaube, es wird das sicher am Anfang ein Angewöhnen sein. Ich glaube, das ist egal, immer wenn du ein neues Team kommst, egal ob erfahrene oder weniger erfahrene Verteidiger hast oder auch Stürmer. Am Schluss musst du die zusammenfinden und dort kann ich hoffentlich sicher ein paar Sachen einbringen, wo ich das Gefühl habe, haben mir geholfen, um mit ihnen oder mit den Verteidigern und Leuten von mir zu kommunizieren und am Schluss wird es dort sicher Finden geben, aber ich glaube, macht mir zu sagen, dass das gut kommt. La conférence de presse est retransmise en direct sur le site, la page Facebook de Téléviage. Et il y a Anthony Huguenin qui est en train de regarder ton futur coéquipier dans la défense. Est-ce que tu as un message à lui transmettre directement? Finalement, je suis bien motivé de venir ici et puis je pense, j'espère bien que tous les joueurs pour la saison prochaine sont aussi motivés que moi et puis aussi oui, alors je n'ai pas de peur que ça va aller bien et puis on va avoir beaucoup de fun et on va gagner beaucoup de matchs. Gut, dann Frage. Sonst würden wir zu den individuellen Interview gehen. Die elektronischen Medien haben Vorrang, der Bilag hat Pole Position und dann einer am anderen. Merci vielmals.